Hört, ihr Bewohner von Khorinis. Ja, nix Neies. Auf ausdrückliche Anordnung des ehrenwerten Lord Hagens ergeht folgender Erlass. So, jetzt schauen wir mal, ob wir da einen Herrn Mortis finden. Wulfgar. Da hinten ist der Lord André. Stadtwache und Boltan. Naja, machen wir was anderes. Vielleicht finden wir Mortis irgendwie per Zufall einmal. Halt, da drin gibt's was. Da tun wir mal speichern. Stadtwache. Da haben wir einen Schmied. Mortis. Da haben wir ihn doch. Was weißt du über das Hafenviertel? Ich will denjenigen finden, der das Sumpfkraut verkauft. Tja, die Kerle da unten sind ziemlich verschwiegen und einem von der Stadtwache werden sie garantiert nichts erzählen. Wenn du da unten was erfahren willst, dann solltest du, nein, dann musst du deine Rüstung ablegen. Okay, und dann? Die Kneipe und das Bordell sind wohl die besten Anlaufstellen für dich. Wenn du was erfährst, dann erfährst du es da. Ich will stärker werden. Alles klar. Wenn du genügend Erfahrung mitbringst, helfe ich dir beim Training. Ja, Lernpunkte haben wir keine. Und der meint, wir sollen uns nicht mit der Rüstung da unten blicken lassen. Und soweit ich weiß, haben wir unsere anderen Rüstungen alle verkauft. Leider. Aber vielleicht kriegen wir neue. Ich wollte mir eine Waffe abholen. Ich hab dich nicht vergessen. Wer hat André wohl gesteckt, dass ich in der Roten Laterne war? Und jetzt willst du eine Klinge von mir haben. Na schön. Du kriegst eine Klinge. Hier. Und jetzt machst du einen Abgang. Wenn du bessere Waffen haben willst, dann geh zu den Händlern am Markt. Ach so, das ist schlecht. Bei den Händlern haben wir nämlich schon verschissen, weil uns doch Cantar schlecht gemacht hat. Das heißt, wir müssen woanders unsere Sachen kaufen. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Du bist ein Sträfling aus der Minenkolonie. Verschwinde. Ja. Wer sagt denn sowas? Deswegen werden wir mal ein bissel rausgehen und uns Action suchen. Schlimme Zeiten sind das. Und dann können wir drüben bei der anderen Kaserne können wir unseren Ding kaufen. Also andere Kleidung. Damit wir da undercover im Hafenviertel rumschnüffeln können. Und gesagt hat er ja im Bordell und in der Kneipe. Da kann man dann was erfahren, wer da das Kraut verkauft. Und weil wir grad dabei sind, kann man nochmal schnell auf den Hof schauen. Ich glaub, das war der Agil. Den wollten wir doch noch eine über die Rübe ziehen. Aber wenn's geht, müssen wir ihn allein erwischen. Weil wir noch nicht so stark sind, dass wir mehrere auf einmal fertig kriegen. So, schauen wir mal. Ich hoff, der andere ist auch nicht sauer auf uns. Jetzt krieg ich dich aber. Der Bauer schon. Geh weg. Hier wird nicht. Jetzt krieg ich dich aber. Oh, jetzt kommt der andere auch noch. Und da sind die Banditen. Das is schlecht, wenn die annern aa noch kemmen. Ich krieg dich noch! Ich glaab, das losse mer lieber nochmal. Warum hat uns aa der anner gesehen? Ich glaab, das war der Randolph. Am besten wir locken den Wikinger weggert. Dann könne mer den eihauen. Das Irrlicht is, glaab ich, nicht so gut, weil uns das immer vor der Nasen rumfliegt. Such mir etwas. Oh Mann, mein Kopf. Such mir alles, was du finden kannst. Warte mal. Lass mich in Ruhe, du brutaler Mistkerl. So is recht. Der hat schon mal Respekt vor uns. Der Randolph. Da haben mer noch en Bauern. Die losse mer erst einmal vorerst in Ruhe. Und jetzt schauen mer mal da oben. Was is das da unten? Ach so, die Wildschweine. Ich glaab, das is nicht gut. Oder könne mer uns mit denen schon anlegen? Wir können's zumindest einmal probieren. Es müsst jetzt halt eins kommen. Ja, mit dem Bogen sind mer wieder so furchtbar ungeschickt. Hat das gesessen? Na. Wie viel sind denn das? Drei. Na, jetzt komm, eins. Kommen die jetzt? Eins vielleicht? Werden bestimmt alle auf einmal kommen. Wir könnten das sogar schaffen. Aber jetzt, glaub ich, ist unser Irrlicht Da ist nichts zu holen. kaputt. Kommt das nochmal? Ach so, das is, kann ma wieder herzaubern, das is gut. So, jetzt brauchen ma erst einmal Heilung. Was haben ma da? Elixier der Geschicklichkeit. Da können ma unsere Fähigkeiten ausbauen. Dann nehmen ma das Heilkraut. Gut, die Keiler schaffen ma. Wenn's einzeln sind. Wo is der zweite hin? Nimmer da. So, da haben ma Feldräuber. Und irgendwo müsst da ein Banditenlager sein. Was is das da hinten? Warg. Sind ma solchen Kreaturen schon mal begegnet?